du hast keinen Bock mehr auf Vinicius Junior und Mondi, beziehungsweise einfach immer die gleichen Spieler in der Weekend League zu spielen, dann bist du bei diesem Video genau richtig. Wir zeigen dir in diesem Video 3 Karten für einen richtig starken Preis, die in-game einfach nur abgehen. In der Weekend League sieht man sie relativ selten und deshalb sind sie ein bisschen einzigartiger, was dein Team auf jeden Fall aufbessert. Also wenn du Bock hast, bleib gerne dran. Bevor es richtig losgeht, wollten wir dich nochmal auf unseren Partner Instant Gaming aufmerksam machen. Hier bekommst du alle möglichen Spiele, sei es für die Konsole oder für den PC, deutlich günstiger. Aufgrund verschiedener Faktoren kann Instant Gaming die Spiele hier günstiger anbieten, wovon wir als Gamer natürlich total profitieren. Hier ist zum Beispiel natürlich FIFA dabei, aber auch der Football Manager, natürlich auch andere Spiele, zum Beispiel ein Minigolf-Spiel, was richtig günstig ist. Gerade auch nochmal Richtung Weihnachten findet hier bestimmt jeder was Passendes, entweder für sich oder für Freunde. Check jetzt gerne mal den Link in der Videobeschreibung ab, so kannst du uns auch unterstützen, das würde uns sehr freuen. Aber jetzt weiter mit dem Video. Der erste Spieler ist direkt mal aus gegebenem Anlass, nämlich Boufal. Marokko ist ja gerade der Überflieger in der aktuellen WM und dadurch hat die Karte von Boufal jetzt auch schon Upgrades bekommen und mittlerweile sogar das 5-Sterne-Weakfoot-Upgrade, das ist richtig genial. Wenn sie jetzt nochmal weiterkommen, bekommt Boufal sogar 5 Sterne Skills und wenn sie das Finale gewinnen sollten, sogar noch ein Upgrade. Aber auch jetzt ist die Karte schon richtig krass. Der Preis ist dementsprechend gerade nochmal ordentlich hochgegangen, liegt jetzt so bei ca. 80.000, der war aber schon deutlich günstiger. Schauen wir uns die Karte mal an. Boufal spielt in der Ligue A für einen eher unbekannteren Verein, kommt dazu wie gesagt aus Marokko. Richtig cool ist, dass er nicht nur Mittelstürmer, sondern auch Stürmer und LM spielen kann. Das ist schon mal richtig gut, wenn man ihn einbauen will. Ansonsten hat er halt 4 Sterne Skills, was top ist und wie gesagt jetzt schon die 5 Sterne Weakfoot, was überragend ist. Seine Arbeitsraten sind leider nicht ganz so gut. Die Ingame-Stats sind wirklich gestört gut, er hat ein richtig gutes Tempo, die Schusswerte sehen auch nice aus, vor allem das Stellungsspiel, beim Passen ist er auch erstaunlich gut. Er hat 92 Übersicht und 92 beim kurzen Pass. Die Dribbling-Stats sind mit 95 in der Phase des Spiels wirklich richtig krass. Das haben kaum andere Karten. Er hat 99 Beweglichkeit und 96 Balance. Das ist richtig krass. Dazu stimmt bei Boufal auch noch die Ausdauer, die ja auch recht wichtig ist. Wir haben Boufal dann mit dem Hawk gespielt, um die Tempo-, Schuss- und Physis-Werte weiter zu verbessern. Hier kannst du aber auch was anderes nehmen. Wie man Boufal zum Beispiel in ein Team einbauen kann, siehst du jetzt im Hintergrund. Von Marokko gibt es mittlerweile echt ein paar nice Karten, unter anderem auch eine Dynamic Duo SBC. Das Video dazu findest du in der Infokarte. Gerade El Yamik ist hier richtig nice. Es gibt aber auch Ziyech, falls man den gemacht hat, und noch Arid. Hakimi ist vielleicht ein bisschen zu teuer, aber echt deutlich besser als erwartet. Und ansonsten gibt es ja von der Ligue A gute Karten und mit dem Manager bekommst du ihn so echt ganz gut auf 3 Chemie. Wir haben die Karte jetzt auch schon ein bisschen gezockt und er hat uns bisher immer richtig Bock gemacht. Wir haben ihn auf Außen gespielt, aber auch im Sturm und hier war er wirklich ziemlich präsent. Er hat super Laufwege gezeigt, was echt genial war. Der Schuss von ihm war dann auch echt solide, gerade die 5 Sterne Weakfoot sind dann halt auch nochmal richtig stark. Sobald man den Ball mit ihm hat, ist halt auch sein Dribbling richtig genial. Er fühlt sich einfach richtig smooth an. Die 5 Sterne Skills wären noch perfekt, aber vielleicht kommt das ja noch. Auch Vorlagen hat er auf jeden Fall geliefert. Mit seinem Dribbling konnte man außen die Spieler echt gut vernaschen und dann reinlegen. Gerade die Sachen, die wir gar nicht so krass erwartet haben, also das Stellungsspiel und die krassen Laufwege, dazu auch noch der Abschluss, waren hier echt top. Dazu eben das richtig starke Dribbling. Die Karte ist jetzt nicht super einfach einzubauen, aber du solltest Boufal auf jeden Fall mal ausprobieren. Übrigens, wenn du noch mehr günstige Undercover-Karten sehen willst, kannst du gerne auf unserem Discord-Server vorbeischauen. Hier sind wir mittlerweile schon knapp 1000 Leute, täglich wird hier einiges gepostet, egal ob es um Leaks geht, coole Karten, Reviews oder auch ein Talk allgemein um FIFA. Es gibt auch Teams-Channel, wo jeder sein Team reinschicken kann, was dann von den anderen bewertet wird, oder es gibt verschiedene Channels, um Aufgaben zusammen zu machen oder zusammen Coop zu spielen. Wenn du hier noch nicht dabei bist, dann schließ dich gerne unserer Community an, den Link findest du in der Videobeschreibung, das würde uns sehr freuen. Jetzt weiter mit dem Video. Kommen wir als nächstes zu einer Karte, die schon etwas länger im Spiel ist, nämlich Valverde Inform. Der hat ja auch direkt einen POTM bekommen, die SBC war viel teurer, der Inform kostet jetzt nur noch 30.000, das ist echt ein Schnäppchen. Valverde spielt für Real Madrid in der La Liga, kommt dazu aus Uruguay, hat 3 Sterne Skills, 4 Sterne Weakfoot und gute Arbeitsraten für einen Achter. Das einzige Problem an der Karte ist die Position, denn er ist hier rechtes Mittelfeld bzw. rechter Flügel. Da würde man ihn eher nicht spielen, sondern am besten in-game auf der 8. So muss man halt beim Teambau ein bisschen was beachten. Für die 8er-Position hat er dann wirklich Top-Werte, er ist relativ schnell, kann ganz gut schießen, die Passstats sehen richtig gut aus. Er ist jetzt nicht der beweglichste, trotzdem geht das Dribbling für den Defensiven noch voll klar und dafür kann er eben noch verteidigen und hat eine gute Physis. Wie gesagt, bringt er alles mit, was ein 8er braucht.
Beim Chemistry Style sind wir dann sogar mit dem Engine gegangen, weil wir ihn eher als offensiven Achter gespielt haben und das Dribbling noch ein bisschen weiter pushen wollten. Hier kannst du ihm natürlich aber auch richtig gut einen Anker geben. Einbauen kann man Valverde einfach nur richtig gut. Real Madrid hat ja richtig viele starke Karten, aber auch von Uruguay gibt es einige Karten, auch aus der La Liga. Zum Beispiel Araujo und Espino, mit denen kannst du ihn richtig gut verlinken. Ansonsten gibt es von Uruguay aber auch noch Cavani, Suarez, Forlan oder Núñez. Valverde in ein Team einzubauen sollte also wirklich gar kein Problem sein. Wir haben Valverde wie gesagt auf der 8 gespielt und hier waren die Werte dann auch wirklich richtig stark. Cool an der Karte ist vor allem, dass er auch ordentlich was mit nach vorne machen kann. Er hat auch ab und zu einen guten Longshot gezeigt. Dazu konnte er gerade mit seinen Pässen überzeugen und er war halt eben der perfekte Box-to-Box-Spieler. Die Karte ist jetzt nicht überragend, aber mit der Linkbarkeit für 30.000 kann man den auf jeden Fall mal zocken. Bevor es jetzt zur letzten Karte geht, kannst du gerne mal ein Like und ein Abo da lassen und schreib gerne mal in die Kommentare, welche Karte du aktuell komplett suchtest. Das würde uns sehr interessieren. Der letzte Spieler in diesem Video ist Corona und zwar in seiner Road to World Cup Version. Die Karte sieht echt wild aus, vor allem weil er 5 Sterne Skills und 5 Sterne Weakfoot hat. Das ist echt super selten und richtig cool. Corona spielt für Sevilla in der spanischen Liga und kommt aus Mexiko. Die Arbeitsraten sind nicht ganz so top, geht aber noch klar. Auch die Werte sehen ziemlich wild aus. Er ist jetzt nicht der allerschnellste, 86 Tempo sind aber noch in Ordnung. Beim Schießen ist ganz interessant, dass er 99 Stellungsspiel hat, was ja wirklich überragend ist. Der Abschluss ist leider nicht ganz so gut. Corona kann ganz gut passen, beim Dribbeln sieht er auch richtig stark aus. Hier stimmen die wichtigen Werte. Spannend ist, dass Corona auch noch ein bisschen verteidigen kann und die Physis ist auch nicht allzu verkehrt. Du könntest die Karte theoretisch also überall spielen, vielleicht sogar mal als Außenverteidiger, aber auch als Achter oder eben auf dem Flügel. Beim Chemistry Style sind wir jetzt mit dem Hunter gegangen, um vor allem den Abschluss noch weiter zu pushen. Wir haben ihn halt hauptsächlich auf dem Flügel gespielt. Wenn du ihn auf der 8 spielst, kannst du ihm auch gut einen Anker geben. Über die spanische Liga kannst du Corona ja an sich echt gut verlinken. Im Hintergrund siehst du jetzt kein Team, was man so wirklich spielen würde, sondern wir haben ja einfach mal alle möglichen Links für Corona reingemacht. Es gibt nämlich wirklich mehr Mexikaner, als man denkt. Zum Beispiel Hernandez als Icon, Lozano, der richtig nice aussieht, Herrera oder auch 2 Heroes mit Marquez, einmal als World Cup Hero, der richtig nice aussieht, oder der günstige normale Hero. Oder dann halt auch Campos als World Cup Hero. Aber auch von Sevilla gibt es einige gute Karten. Alex Telles, falls man die SBC gemacht hat, Delaney, Suso oder der wahrscheinlich beste, nämlich Montiel, den kann man sich auch einfach auf dem Markt kaufen. Das heißt, wenn du irgendeinen Mexikaner spielst, zum Beispiel Lozano, dann noch Montiel und einfach irgendeine andere Karte aus der Liga, ist Corona schon auf 3 Chemie. So einfach kann das gehen. Wir haben Corona in-game, wie gesagt, auf Außen gespielt und hier konnte er vor allem mit seinen 5 Sterne Skills überzeugen. Das hat richtig Bock gemacht. Aber auch sein Tempo war besser als erwartet. Hier hat er ja nicht ganz so viel wie andere schnelle Flügelspieler. Auch der Schuss war besser als gedacht, gerade aus Spitzenwinkel hat er echt gut getroffen und gerade das ist ja für einen Außenspieler auch echt wichtig. Die Karte ist jetzt auch nicht überragend, wir fanden den Spieler aber irgendwie recht interessant und wollten die Karte mal auf jeden Fall mit euch teilen. Das war's soweit mit diesem Video. Jetzt nochmal eine Frage an dich. Feierst du längere Videos von uns? Das würde uns sehr interessieren. Vielleicht bringen wir in Zukunft einfach mal öfter längere Videos. Aber schreib uns deine Meinung dazu unbedingt in die Kommentare. In der Endcard findest du jetzt noch ein Video zu günstigen Heroes, die du auf jeden Fall mal testen solltest. Check das gerne ab und wir sehen uns beim nächsten Video.